Ja, schön, dass du wieder da bist. Ich habe mir gedacht, ich bringe dir heute ein spezielles Thema mit. Das ist das Thema Hellsichtigkeit. Eine Fähigkeit, die für unsere Vorfahren schon Alltagsrealität war und für uns eine spezielle, ja, Supergabe ist. Die meisten Menschen wissen auch gar nicht, was das überhaupt bedeutet. Meine Erfahrung ist, jeder Mensch von uns hat diese Begabung in sich. Jedes Kind wächst mit dieser Begabung schon auf. Meistens, und ich spreche hier wirklich aus meiner eigenen Erfahrung, wird einem dann oder wurde mir auch von meiner Mutter gesagt, was du da wahrnimmst, das gibt es ja gar nicht, das existiert gar nicht. Und so lernen wir die Informationen, die wir bekommen, jenseits von unserem normalen physischen Sehen, einfach nicht wertzuschätzen, sie beiseite zu schieben. Und so versiegt langsam dieser Informationskanal, weil er nicht wertgeschätzt wurde. Unsere Vorfahren, für die war es selbstverständlich, intuitiv zu handeln, das Wetter vorauszusehen, vorauszusagen. Ich kenne das auch aus meiner eigenen Erfahrung, zum Beispiel verschiedene Ereignisse schon vorauszusehen, bevor sie eingetreten sind. Manchmal nur vielleicht 10, 15 Sekunden beim Klettern. Ich sehe, wie mein Kletterpartner abstürzt, wenn er auf den speziellen Tritt tritt. Äh, Ich war kurz schockiert, alarmiert. In dem Moment sehe ich, wie er genau auf diesen Tritt, den ich vorher schon gesehen habe, draufsteigt. Und ich war bereit, konnte das Seil sehr gut halten und meinen Partner so vor einem größeren Sturz bewahren. Das ist Hellsichtigkeit. Wir sehen Informationen entweder im Vorhinein oder die auf der physischen Ebene vielleicht auch nicht unbedingt erklärbar vorhanden sind. Was ist jetzt Hellsichtigkeit noch? Hellsichtigkeit ist in erster Linie Informationen wahrzunehmen, mehr Informationen zu bekommen, als wir aus der physischen Welt direkt heraussehen können. Was die meisten Menschen vergessen ist, dass es nicht nur hell sehen, sondern auch hell hören, riechen, fühlen, wissen und schmecken gibt. Und das Wissen jenseits des Wissens ist einfach auch die intuitive Eingebung. Und die meisten Menschen bekommen Informationen. In über 10 Jahren medialer Praxis hat es keinen einzigen Teilnehmer gegeben, der zu mir gekommen ist, der keine Informationen wahrgenommen hat. Die meisten von ihnen hatten ihre Informationskanäle verschüttet, haben den Informationen, die sie bekommen haben, keine Wertschätzung gegeben. Ein klassisches Beispiel dafür ist, du schließt deine Augen und du hast irgendwelche Bilder vor deinen Augen. Wer von euch hat das nicht schon einmal erlebt? Für wen ist das nicht auch alltägliche Praxis? Schreibt mir gern unten in den Kommentaren eure Erfahrungen dazu. Meine Erfahrung dazu war, ich konnte früher diese Informationen nicht zuordnen. Ich habe schon erzählt, als ich meine Eltern gefragt habe, wie kann ich das zuordnen, was ist das für Informationen, die ich sehe, was sind das für Bilder, die ich sehe, da erinnerst du dich an irgendwas, was du schon mal gesehen hast, das ist nichts Wichtiges, das ist einfach nur deine Vorstellung. In Wahrheit habe ich immer Informationen wahrgenommen. Doch das Schwierige an der Wahrnehmung ist, wenn wir keinen Kontext haben, zu dem diese Informationen, die wir wahrnehmen, gehören, können wir, wenn wir nicht geübt sind, diese Informationen nicht zuordnen und ihnen ohne der Fragestellung oft keinen Wert beimessen. Das heißt, wenn wir in unserem Leben beginnen, wieder mehr Fragen zu stellen, zum Beispiel, ich bin auf der Suche nach einem speziellen Ort, sag, hey, liebes Leben,
führ mich zu diesem Ort, zu diesem speziellen Haus. Und ich höre dann auf diese intuitiven Informationen, schau, da biege jetzt rechts ab und fahr dorthin. Und zack, stehst du plötzlich vor dem Haus, ohne dass du gewusst hast, wie du dorthin kommst. Das ist hellsichtige Information, das ist intuitive Führung. Und jeder von uns kann lernen, das in seinem Leben anzuwenden. Jeder Mensch kann in einem Tag lernen, seine Organe oder die Organe anderer Menschen wahrzunehmen und Probleme in diesen Organen wahrzunehmen, das Skelett wahrzunehmen. Das ist ganz einfach möglich, wenn wir lernen, wieder die Informationen, die wir bekommen, wertzuschätzen und sie in einen Kontext zu setzen. Das heißt, die direkte Fragestellung vorher hilft uns natürlich, die Informationen, die wir anschließend bekommen, dem Thema zuzuordnen und das muss jeder Mensch für sich selbst auch neu lernen, diese Informationen teilweise auch zu interpretieren. Zum Beispiel mein Beginn der Hellsichtigkeit war, ich hatte jede Menge Informationen und Bilder, aber ich wusste nicht, was es bedeutet. So hatte ich zum Beispiel einmal eine Klientin, für die ich Informationen geholt habe oder gesehen habe. Und so sagte mir die Klientin, mir geht's nicht gut, kannst du mal bitte nachschauen? Dann habe ich verschiedene Bilder bekommen. Ich habe gesehen, eine Türe geht auf, äh, plötzlich bin ich in einer Wohnung, gehe auf einen Schrank zu, plötzlich geht diese Schranktüre auf, es läuft eine Horde Ziegen heraus und durch die Haustüre hinaus ins Freie. Ihr könnt euch vorstellen, ich bin einfach da gesessen und habe gesagt, ich weiß jetzt nicht so richtig, das war ja auch noch ganz in meinen Anfängen, was soll ich jetzt mit dieser Information machen? Und ich habe dann einfach die Geschichte erzählt. Und dann habe ich ihr erzählt, schau, da war ich in der Wohnung, dann habe ich die Türe geöffnet vom Schrank, dann liefen jede Menge Ziegen zum Schrank und zur Haustüre hinaus. Mein Gegenüber hat mich nur angelächelt und gesagt, das ist doch völlig klar, was das ist. Ich fühle mich momentan in meiner Lebenssituation so eingeschränkt und eingesperrt und ich will im Sommer auf die Alm gehen. Die Ziegen sind meine Lösung. Ich will im Sommer Ziegenhirtin sein, um aus meiner eingesperrten Situation zu fliehen. Das heißt, das Problem dieser Frau war in dem Moment das Eingesperrtsein und ihre Lösung, die sie in diesem Moment als einziges gesehen hat, war zu fliehen auf die Alm, um als Ziegenhirtin dort mehr Zeit für sich selbst zu haben. Also ihr seht, im Kontext ist die Interpretation einfach, sonst ist es fast unmöglich, eine sinnvolle Information aus dem Gesehenen herauszuholen. Das ist ein klassisches Beispiel für Hellsichtigkeit. Wir sehen, wir haben eine Wahrnehmung für Information. Ob es bildlich, akustisch oder wissend ist, spielt nicht so eine Rolle. Oft ist das Wissen viel klarer, weil wir nicht nur ein Bild haben, das wir noch interpretieren müssen, sondern wir wissen beim Hellwissen rundum sehr viele Detailinformationen und es ist an sich selbsterklärend. Der Nutzen für dich kann sein, mehr Informationen in deinem Alltag zur Verfügung zu haben, wieder intuitiv an dein Leben heranzugehen, nicht unbedingt immer nur aus dem Kopf, sondern aus dem Herzen, aus der intuitiven Wahrnehmung heraus zu entscheiden und so zu anderen Entscheidungsmustern zu kommen, als instinktiv unsere Entscheidungen aus der Vergangenheit heraus geprägt werden. Also intuitive Entscheidungen sind ohne Logik, meist aus dem Herzen oder aus dem Kronenchakra, ohne zu wissen. Instinkt ist meistens das Bauchgefühl und beruht auf Erfahrungen aus der Vergangenheit. So könnt ihr zum Beispiel ganz einfach unterscheiden. Ich freue mich wirklich, wenn du mir unten in den Kommentaren von deinen Geschichten erzählst,
Wenn dich mehr dazu interessiert, wie du deine Hellsichtigkeit, deine Medialität, deine Wahrnehmung oder deine Intuition schulen kannst, schreib mir doch unten in den Kommentaren Hellsichtigkeit, Intuition und ich lasse dir Informationen darüber zukommen. Ich habe mich gefreut, dir heute dieses Thema wirklich ein bisschen näher zu bringen, dir vielleicht auch Mut zu geben, diese mystische Gabe Hellsichtigkeit auch in dir selbst weiterzuentwickeln. Und ja, ich freue mich, wenn du hier unten den Kanal abonnierst und wir uns noch öfter sehen. Alles Liebe und bis bald.